Meine erste Nacht alleine im Wald. Let's go! Herzlich willkommen, Freunde, zu einer weiteren Folge von mir und einem weiteren Punkt auf meiner Outdoor-List. Ja, Freunde, und zwar will ich heute die erste Nacht alleine im Wald verbringen. Das letzte Mal war vor circa 2-3 Monaten mit meinem Kumpel, dem Sascha. Auch das erste Mal zu zweit im Wald übernachten und habe mir jetzt gesagt, so, ich will das mal alleine ausprobieren und lasst uns gleich mal drüber schwätzen, wie mein Plan so aussieht. Viel Spaß! Läuft ganz gut. Mit, glaube ich, 15 Kilo im Gepäck. Ich habe es leider nicht gemessen, nicht gewogen. Ich sag mal auch so, ich habe lieber für die ersten Male ein bisschen zu viel dabei als zu wenig. Ja, Freunde, außerdem sind wir jetzt auf dem Weg zu dem gleichen Spot, wo ich auch mit dem Sascha gepennt habe. Einfach aus dem Grund, für die erste Nacht allein im Wald, ganz ehrlich, habe ich Respekt vor und will da eher einen vertrauteren Ort, sage ich mal, nehmen. Bei dem Waldstück, wo ich vielleicht schon öfters mal vorbeigeschaut habe und weiß auch, hey, die erste Nacht, die war richtig gut und wir hatten auch in der ersten Nacht keine großartigen Geräusche vom Wild. Ja, das kann sich natürlich nochmal ändern, wenn man allein im Wald ist, weil du verhältst dich ruhiger, redest vielleicht nicht so viel. Gut, ich habe jetzt in dem Sinne die Kamera dabei, da werde ich schon ein bisschen was reden. Aber ja, man unterhaltet sich dann doch mit dem Kollegen und ist somit ein bisschen lauter, dass vielleicht das ein oder andere Tier eher nicht kommt. Und ja, schauen wir mal. So, das hier wäre einmal der Spot. Und ich erkläre euch auch gleich mal, warum wir diesen Spot so ausgesucht haben und für gut befunden haben. Jetzt lasst uns erstmal darunter schlappen. Jetzt werden wir einmal hier auf der Ebene angekommen. Einmal das Gepäck ab. So, jetzt erkläre ich euch mal, warum wir uns auch diesen Spot ausgesucht haben. Ihr seht, hier ist eigentlich weitestgehend gerade Fläche. Kriegt man auf jeden Fall ein gutes Plätzchen, wo eine gerade Fläche vorhanden ist. Hier ist ein Baum, hier ist ein Baum und hier einer. Das heißt, du hast definitiv die Qual der Wahl, wo du deinen Paracord abspannen willst und dein Tarp aufbauen willst. Und ja, hier ist einmal so ein kleiner Abhang, ein minimaler. Also wenn du hier schon stehst, fühlt sich das schon geschützter an. Klar, wenn jetzt vorne, gerade hier vorne, einer entlang läuft, was eigentlich nicht der Fall sein wird, weil es auch kein Spazierweg ist, sondern so ein wirklich durchgängiger Waldweg bzw. Forstweg. Und weiter hinten, wenn da jemand entlang läuft, der sieht euch gar nicht. Ja. Wenn man jetzt hier ein bisschen weiter nach hinten läuft, ist quasi hier weiter unten so das Einzige, wo man sagen kann, okay, das ist Unterholz. Da könnten sich vielleicht die ein oder anderen Tiere sich aufhalten. Oder gerade hier hinten, schaut mal gerade mal rüber. So, gerade hier auf der Seite ist auch Unterholz. Und wir haben damals auch gedacht, vielleicht kann das hier so ein Überquerungsweg sein vom Wild, vom Unterholz zum Unterholz. Haben aber so ein bisschen nach Spuren abgesucht und nichts entdeckt. Die erste Nacht
Da, wo wir beide gepennt haben, hat man auch rein gar nichts gehört. Null. Nix, kein Rascheln, gar nichts. Gut, es war vor 2 Monaten, wie gesagt, war es noch ein bisschen kühler. Jetzt sind wahrscheinlich auch schon andere Tierchen unterwegs, weil wir haben ja Mitte April angenehme 14 Grad. In der Nacht sollen es 4 Grad sein, was auch ganz gut ist. Wo wir gepennt haben, waren es -4 circa. Ja, ich bin aufgeregt. Was ich jetzt auf jeden Fall vorhabe, ist, ich will ein Shelter versuchen zu bauen aus Holz. Wenn das nicht hinhaut, habe ich immer noch mein Tarp dabei. Das abzuspannen geht ratzfatz. Wir haben jetzt 18 Uhr, noch circa 1,5 Stunden, bis die Sonne untergeht. Dann will ich Abendessen. Das heißt, wir laufen zur Lagerfeuerstelle, werden etwas essen. Da werde ich dann am Lagerfeuer noch entspannen. Werde ich auf jeden Fall müde genug sein, um dass ich auch ein bisschen früher schlafen gehen kann, weil ich jetzt auch einiges an Arbeit leisten werde, mich ein bisschen auspowern werde. Gehe ich mal von aus. Schauen wir. So, jetzt schnitze ich mir erstmal ein paar Heringe. Jetzt habe ich hier ein paar Heringe geschnitzt. Selten schön. Auf Zug gebracht. Jetzt mal wüsste, wo ich meine Heringe hingetan habe. Heidewitzka. Ich denke, wir haben jetzt noch eine Dreiviertelstunde oder Stunde, bis die Sonne untergeht. Tarp ist soweit aufgebaut. Hier habe ich einmal meine Nässe-Schutzplane. Dann kommt dann im Anschluss meine Isomatte drauf, dass die vor der Nässe vom Erdboden her geschützt ist. So sieht das Ganze einmal aus. Jetzt kommt meine Isomatte drauf. So, die habe ich einmal hier von Expat. Ich glaube LW7 oder so, geht bis -15 oder -20 Grad. Nehmen wir einmal den Luftsack. Schwenkt man jetzt ein paar Mal hin und her, dass quasi Luft drin ist. Ja. Hier das Ventil. Einmal rein und zusammenrollen. Okay, das war's. Das gehe ich jetzt mal erwähnen. Probelieger. Ich könnte jetzt schon fast schlafen.
Ja, ich würde sagen, von der Ausrichtung her optimal. Das Wetter ist einfach perfekt. Herrlich. Morgen soll es schon wieder regnen. Gestern hat es geregnet. Also meinen Schlafsack werde ich später erst auspacken, weil ich halt auch keinen Bock habe, dass natürlich irgendwelche Kriechtiere oder so da reinkrabbeln, sondern ich werde den dann kurz vorm Schlafen gehen ausrollen, mich reinflacken und ja. Den hier lege ich mir einmal hier drauf, der kommt da rein und bleibt auch dort bis nachher. So, nächster Plan ist, ich werde jetzt noch hier ein paar Minütchen chillen, dann werde ich mich zum Lagerfeuerplatz aufmachen, werde dort das Feuerholz hacken, das Feuer entfachen und mein Essen zubereiten, dann etwas essen, ein bisschen chillen am Feuer und dann mache ich mich auf den Weg hier hoch, putze noch kurz Zähne, habe ich extra so eine Zahnbürste, Zahnpasta habe ich extra dabei, biologisch abbaubar, also frei von Chemikalien und was der Natur nicht schadet. Und dann werde ich den Schlafsack auspacken, mich da reinflacken und direkt pennen. Also das letzte Mal, wo ich mit dem Sascha hier draußen war, haben wir uns vom Lagerfeuerplatz zu unserem Camp aufgemacht und haben uns niedergelegt zum Pennen. Und war ich schon kurz vorm Schlafen, habe ich so Geräusche gehört. Ja, das ging so. Dann habe ich den Sascha gefragt, so, hey Sascha, hörst du das auch? Und er sagt so, nein. Und dann denke ich mir so, hey, das bilde ich mir doch nicht ein. Da habe ich gesagt, hörst du das nicht? Und er sagt, nee, was denn? Da habe ich gesagt, das hört sich an wie Schritte, ja. Und ich war wirklich schon, habe so gedacht, so Alter, da läuft jemand, ja. Das hat sich wirklich angehört, als ob da jemand läuft, ja. Und dann hat er gesagt, nee, hört er immer noch nicht. Da habe ich gesagt, gut, alles klar, dann schau mal hinter mich, ne? Man weiß ja nie, was man da sieht oder zu Gesicht bekommt. Und letztendlich war es auch diese Isomattenverpackung, ja, die ich mir hier so schön hingehangen habe, wo dann vom Wind die ganze Zeit den hier gemacht hat, ja. Ja. Oh Leute, könnt ihr sehen, Blutsauger überall. Ich muss das mal mit meiner Handykamera filmen. So, lasst uns anfangen. So, das Ding ist, ich laufe jetzt noch mal ein wenig ringsrum, halt Ausschau rein für mich zum Beruhigen, weil ich lasse auch mein Zeug unbeaufsichtigt. Mache ich aus dem Grund, weil der Lagerfeuerplatz nicht allzu weit entfernt ist. Ja, ich schaue jetzt mal noch ringsrum. Guck auch mal, vorne ist ein einziger Hochstand. Schau mal, ob da jemand drin ist oder nicht, dass ich beruhigt bin. Gerade hier vorne ist der Hochstand. Sieht mir jetzt aber nicht nach Aktivität aus. 100 Meter weit hinten ist eigentlich so der Spaziergängerweg. Ja. Und sieht jetzt auch nicht nach Aktivität aus. Es ist natürlich ganz leicht gesagt, wenn es noch hell ist. Ja, ich meine, ich bin ein Mensch, ich habe mein halbes Leben lang Horrorfilme geschaut und habe auf jeden Fall Respekt vor der ganzen Sache, wenn es dann dunkel wird und so. Ja, allerdings habe ich gerade auch den Spot so ausgesucht, dass es mir ein bisschen vertrauter vorkommt. Und alles andere, ja, ist einfach Angstbewältigung teilweise, wo man immer sagt, das vielleicht anzugehen, mal so die Angst zu bekämpfen, weil gerade das macht einen stark. Wenn du sagen kannst, ich habe meine Angst überwunden. Und manchmal hilft auch einfach nur ins kalte Wasser zu springen, zu sagen, hey, ich mache jetzt einfach mal. Das ist so meine Einstellung zu dem Ganzen, mich mental zu stärken. Einfach wo der Seele gut tun, wo man weiß, hey, am Anfang ist es vielleicht auch ein Krampf, aber am Ende kommt man einfach stärker hervor und das ist einfach so meine Philosophie. Ich entnehme jetzt Birkenrinde, lässt sich hier auch wieder hervorragend entnehmen.
Das packe ich mir in meine Tasche rein. Das hier zum Beispiel, das ist perfekt, um auf den Zunder zu legen. Quasi die nächste Etappe an Holz, die dann anfängt zu brennen. Und dann werden wir immer größer, immer größer. Jawohl. Da merkt man auch, obwohl es auf dem Boden gelegen ist, ist es kurz trocken. Also ich schmeiße das einfach mal hier runter. Jawohl. Das können wir auch noch mitnehmen. So, bitte. Ja, dann nehme ich einfach mal mit hier. Komm, mit Herrchen. Gutes Kiefernholz. Duftet so herrlich. Wahnsinn. So, die dünneren, kleineren Äste und die kleinen Stämme hier, die werde ich jetzt spalten. Dann reicht mir das erstmal, dass ich ein Feuer anbekomme. Und in der Zeit, wo es dann brennen kann, werde ich mich noch auf die Suche machen nach weiterem Holz. Hier Kienspan zu erkennen. Und wenn es ums Feuer geht, verbrenne ich wirklich gern Nadelhölzer, weil auch der Duft so viel hermacht. Das habe ich jetzt hier gehackt. Das reicht mal für den Anfang. Feuerstahl abschaben. So, und ich lege jetzt auch immer etwas Birkenrinde nach. Gar nicht mal so machen, dass man die ganze Birkenrinde gleich drauf gibt, gib ihm, sondern immer wieder schön nachlegen und das Ganze schön am Leben halten. Immer wenn ich sehe, die Flamme wird wieder etwas kleiner, packe ich immer wieder mal ein bisschen Birkenrinde mit drauf. So, wie ihr sehen könnt, ist die Sonne schon fast untergegangen. Es wird langsam immer dunkler. Bin auf die Handykamera umgestiegen,
weil auch meine SD-Karte schon fast voll ist. Ich zeige euch mal hier mein Essen. Habe ich einmal Gemüse dabei, einmal Putenbrustschnitzel und einmal Instant-Nudeln. Oh, das Feuer brennt gut. Dann werde ich gleich meinen klappbaren Rost draufstellen. Könnt ihr es sehen? Ich habe bestimmt schon 2, 3 Stück gesehen. Hier auch wieder. Ich habe hier einmal mein klappbares Rost. Das werde ich jetzt mal hier. Sind noch ein paar Steine im Weg. Das mache ich mal weg. So, drüber platzieren. Einwandfrei. So, ich habe jetzt das Schnitzel drauf. Die Gemüsepfanne ist am Start. Meine Stirnlampe ausgepackt. Das Ganze noch ein wenig würzen. So ein bisschen was von allem. Das eignet sich hier optimal. So das Nötigste drin. Salz, Pfeffer, Curry. Die Gemüsepfanne kann ich mal runternehmen. Die sieht schon ganz gut aus. Das Fleisch kann ich auch mal runternehmen. Jetzt kommt mein Kochtopf zum Einsatz. Darin werde ich jetzt Wasser erhitzen, um darin meine Instant-Nudeln machen zu können. Das setze ich hier einfach direkt. Mein Wasser köchelt jetzt auch schon. Autsch. Okay. Jetzt breche ich mir hiervon immer so Stücke ab. Pack die da rein. So, jetzt lasse ich das Ganze ziehen und dann mache ich mich an mein Abendessen. So, einen guten Appetit. Danke. Ich habe natürlich heute meinen Göffel vergessen und versucht das irgendwie wie ein Neandertaler zu essen. Oh je. So, ich warte mal noch, bis die Glut restlos abgekühlt ist. Ich bin fertig mit Essen. Ja, dann packe ich meine 7 Sachen und verziehe mich an meinen Platz zurück. Es ist jetzt stockdunkel. Laufe jetzt zu meinem Schlafplatz und leg mich da nieder. Könnt ihr es erkennen? Ich auch nicht. Vielleicht kann man es aus dem Video schon raushören, dass die Stelle an sich, es war schon im Wald, aber es ist nicht allzu weit entfernt noch eine Straße nebendran. Hat so ein bisschen was Heimisches quasi. Könnt ihr ihn erkennen? Den besten Schlafplatz auf Erden. Luxuriös und pompös. Jetzt ist meine Stirnlampe ausgegangen, Batterie leer. Ich habe jetzt meinen Schlafsack hier ausgepackt und werde mich jetzt reinlegen. So Leute, ich bin jetzt hier in meinem Schlafsack. Und wünsche euch für heute eine gute Nacht. Schlaf gut.
Servus Leute. Kurzer Zwischenstand, es ist jetzt 3:11 Uhr. Ich bin seit um 1 Uhr wach und um 23 Uhr ungefähr bin ich wahrscheinlich eingeschlafen. Ja, und vielleicht kann ich jetzt demnächst noch 2-3 Stunden schlafen. Ja, schauen wir dann. Einen wunderschönen guten Morgen, Freunde. Es ist jetzt kurz vor 6. Ich habe die 2 bis 3 Stunden Schlaf tatsächlich noch mitgenommen. Die Nacht war sehr bescheiden. Ich habe auch, am Anfang habe ich wirklich richtig geschwitzt. Ich habe den Defense 6 übrigens. Da geht ja bis minus 20 Grad oder so, glaube ich. Weiß nicht, was da die Komfortzone ist. In der Nacht waren es, glaube ich, ja, zwischen 0 und 4 Grad oder so. Da hatte ich noch mein Sweatshirt an, meine Norweger Socken, Wollsocken, meine lange Unterhose und den Schlafsack komplett zu. Und dann habe ich auch geschwitzt und habe dann gegen 1 Uhr oder wann das war, habe ich dann alles ausgezogen und so, bin wach gelegen auch. Dann irgendwann später, wo ich diese 2 bis 3 Stunden an Schlaf nachgeholt habe, habe ich zwischendrin noch mal heftig gefroren. Wo ich auf der Seite dann gelegen bin, war ja dann weniger Auflagefläche auf der Isomatte. Und ja, ihr hört die Geräuschkulisse, die Vögel zwitschern. Es ist wahrscheinlich kurz vor Sonnenaufgang. Es wird nach und nach hell. Dann werde auch ich mein Zeug zusammenpacken und abhauen. So, ich ziehe mich jetzt mal langsam an. Die ganzen Sachen sind frisch von der Nacht. Schön kalt. Es ist so angenehm. Es ist einfach so frisch. Und die Vögel zwitschern. Es ist einfach herrlich. So, ich habe mich jetzt mal angezogen und werde es jetzt gleich so machen, dass ich ein Paracord spanne von Baum zu Baum, dass ich meinen Sachter aufhängen kann, mal kurz zum Auslüften, zum Ausdünsten. Fertig gepackt, ab zum Auto. So, ich befinde mich jetzt auf dem Weg zum Auto. Neben mir ist schon die Straße. Gerade am Waldrand, und ja, das Fazit von der Nacht würde ich sagen ziemlich durchwachsen.
von geschwitzt bis gefroren, stundenlang wach geblieben nach dem Aufwachen so in der Nacht, bis hin zu wieder einschlafen, und mir geht es jetzt eigentlich relativ gut. Ich bin jetzt nicht topfit, aber würde auch schlimmer sein können, und ja, wird auch nicht das letzte Mal gewesen sein, dass ich nachts alleine penne. Allerdings muss ich sagen, bevorzuge ich das doch schon eher in Gesellschaft, weil es einfach nicht so langweilig ist. Und ja, Freunde, wenn euch das Video noch gefallen hat, hinterlasst mir doch einen Daumen hoch, den einen oder anderen Kommentar und ein Abo. Darüber würde ich mich sehr, sehr freuen. Ich sitze jetzt wieder im Auto und ich gehe jetzt ab nach Hause. Was ich gut finde, auch wenn man sagt, okay, man schläft eine Nacht nicht so geil, ja, macht es trotzdem viel mit einem, weil man weiß sofort jeden anderen Luxus wieder zu schätzen, wenn man es mal aus den Augen verloren hat. Der Mensch ist ein Gewohnheitstier, der gewöhnt sich an alles, ja, wenn er das eine lange Zeit über macht, sieht er vieles als selbstverständlich an, was man aber nicht, ja, was man so nicht denken soll. Es ist alles ein Geschenk irgendwo, darüber müssen wir dankbar sein, und so denke ich darüber.